...entscheidenen Heim. Willst du etwas Spaß haben, bevor dein Vater krepiert? Red nicht über meinen Vater! Soltin Köp! Du musst die Runen auf ihrem Kessel fassen! Du wirst ein guter Stallbursche für Odo. Halt's Maul! Er wird bestimmt ein so guter Vater, dass du deinen alten im Nu vergessen wirst. Halt's Maul! Klingan, die Klöngur! Soltin Köp! Warum lässt du mich? Das ist deine Chance! Schreib den Kessel an! Wieso? Nein! Geh weg! Lagerhand und hier! Angriff Oda, pass auf! Geh da runter! Ihr seid jämmerliche Riesen! Alle beide! Da drüben ist eine Kerze! Wenn ich sie kenne, betäube ich sie vielleicht! Sie ist betäubt! Schiff den Kessel! Soltin Köp! Verschiff mich, mit dir verwandt zu sein! Das meinst du nicht so! Los, weg von mir! Und du wirst dich an! Das ist deine Chance! Und du wirst dich an! Sieh lasst dich an! Was bin ich an! Und du hast dich an! Ich wirst dich an! Ich guck mich an! Oh! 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 Nein, nein! Halt! Stop! Stop! Halt! Nein! Er gehört mir! Los! Stop! Nein! Was hast du getan? Dich gerettet! Hätte ich dich nur an die Wölfe verfüttert, nachdem ich dich aus deiner Mutter geholt habe! Hau ab! Hau ab! Hau ab! Nein! Gehen wir! Meinst du, du hättest hier etwas erreicht, Enkelin? Du bist ein Nichts! Und niemand wird sich jeher an dich erinnern! Nicht einmal Loki! Du wirst nur ein vergessenes Kapitel in seiner Geschichte sein! Nein! Er wird damit beschäftigt sein, um seinen Vater zu trauern! Seh ich dich nochmal! Wirst du wünschen, du wirst toti deinen Eltern! Ja! Es ist ein Jezus!